Irgendwann lief meine Monatskarte an Ostern aus und ich hatte keine neue Fahrkarte gekauft, vergessen. Da bin ich in die Stadt gelaufen und habe festgestellt, das geht eigentlich wunderbar, wunderschön, traurig oft und bin dann wieder zurückgelaufen und habe dann irgendwann gesagt, du hast ja schon wieder vergessen, neue Fahrkarte zu kaufen, jetzt musst du am nächsten Mal wiederlaufen. Das ist wie ein selbstverständlicher Gang, den ich zurücklege, wie jeder Mensch morgens auf Toilette geht, die Zähne putzt, es gehört einfach mit dazu.